seien die Polynome p von x und q von x. Berechne klein a p von x plus q von x, klein b 2 mal p von x minus q von x. In klein a brauchen wir diese zwei Polynome nur zu addieren. Dazu kann man die Termen der jeweiligen Potenzen so untereinander schreiben, das ist aber keine Pflicht. Jetzt addieren wir. Wir haben nur diesen einen Term in x hoch 4, also schreiben wir den ab. In x hoch 3 haben wir diese zwei Termen, 5x hoch 3 plus 1x hoch 3, das macht 6x hoch 3. Die Termen in x² sind diese beiden, minus 3x² minus 3x², das macht minus 6x². Wir haben nur diesen x-Term, den wir abschreiben. Jetzt diese unabhängigen Termen, minus 1 plus 2, das macht plus 1. Klein a ist somit erledigt. Jetzt klein b. Wir suchen 2 mal p von x minus q von x. Also schreiben wir das zuerst auf. Wir suchen 2 mal dieses Polynom minus dieses Polynom. Also so. Wir verteilen diese 2 auf diese Klammern, das ergibt dann 2 mal 3x hoch 4, also 6x hoch 4, plus 10x hoch 3, minus 6x², plus 2x, minus 2. Und hier schreiben wir minus x hoch 3, plus 3x², minus 2. Jetzt addieren wir die Termen, die man addieren kann. Wir haben nur einen einzigen Term in x hoch 4. Das ist dieser Term 6 mal x hoch 4, den wir abschreiben. Die Termen in x hoch 3 sind die beiden. 10 mal x hoch 3 minus 1 mal x hoch 3, das macht 9 mal x hoch 3. In x² sehen wir diese 2. Minus 6x² plus 3x², das macht minus 3x². In x haben wir nur diesen einen Term, also schreiben wir den ab. Und die unabhängigen Terme, das sind die zwei da, minus 2, minus 2, das macht minus 4.